Hello, ladies and gentlemen. Welcome to today's game, England against Italy. Buongiorno! Ciao a tutti! Dame und Herren, heute ein interessantes Spiel von die England gegen die Italien. Heute wieder dabei der großartige Schulti. Ah, ciao a tutti, sempre. Denn auch Sì. Bei Italien spielte die fantastische, die wunderschöne Dani. And on the English side we have the Jacob, hello, and next to me is the Marcus. Hello, guys. Marcus Marcus. And Marcus, nur zum Oh, Sagen, der Roy Hodgson ist es. Der Roy Roxton. Roy Hodgson. Hoi. Nur zum Sagen, der Markus führt übrigens mit 6 Punkten an, unsere internes. Der hat keine Oh, Spange Luca drin. Fan, Feste Roma. Ja, nachher rühren jetzt wieder ein Roller aufs Spielfeld. Oh, guarda che luna. Oh, so schön. So, jetzt. Also, Schuld ist Verde. Ich bin der Gelbe, gell? Ich türkisch. Hey, schau, führen. Der Baum Ich weiss ja nicht. Der Dani ist der Wir sind Türkisch. nicht Italien. What? Schön, Guatelli. Ah, Wie heisst der? Jacob Blau. Oh, sag ich. Balotelli. Markus. Gelb. Oh nein. Ah, Zürich, was? Zürich, ja, Zürich. Very nice Denkst immer goalkeeper. an Zürich. Ich denke an Zürich. Ja, was? Das ist schon. Was ist das für ein Scheissdreck? So, jetzt Zürich ist Konzentration. Heart. Ich hätte viel Schlecht angeschaut. My heart will go Hey, on. show Was ist hearts das? alive. Leckes Top-Spiel bis jetzt, das wir uns da ausgesucht haben, hä? Das ist mein Bier. Also ich würde sagen, das ist einer der WM-Klassiker. Ja. Das zeigt sich schon. Es gibt ein Skandalspiel, ich sehe es gerade. Ich denke, der Schiri bestochen von allen Seiten. Und er hat es von überall angenommen. Von allen Seiten haben wir den Schiri bestochen und durchgefistet. Gestochen. Kopfendeckel. Jetzt geht doch dem Lauf. Tschüss! Oh, ja, die englische hure Wand. Jetzt faulen aber. Synchronfaulen. Ganz genau. Offside, Schiri. Schiri, wie viel haben wir gezahlt? Oh, ist nicht mal Offside gewesen. Ich habe wirklich gemeint, es ist Offside. Ja, da haben wir wohl ein bisschen mehr gezahlt als die. Sag ich's ja. Schön. Nein. Ja, aber ich sehe, die Engländer haben gut trainiert, hä? Der Roy Robson hat die super eingestellt. Roy Hodgson. Roy Hodgson, wie geht's? Sally Roger heisst das auf Schweizerdeutsch. Oh, sorry. Wieso kann man nicht irgendwie das nicht meinen? Ja, nein, das geht nein. Oder schon, du musst beide Rs miteinander drücken vielleicht. Aber ohne Gewehr. Ohne GFR. Gewehr. Oh, hast du das gesehen? Also unfair. Schön. So destrozzi foi. Was? Unicere. Vorteil. Furzteil. Das Furzteil. Nein. Fescitto. Faschizzo. Faschizzo. Fescitto. Schizophren. Ja, aber Oh, der Chris Cazzo, ecco. Tonio. Ist das nicht spannend? Was ist denn jetzt da los? Hei, hei, hei. Mehrere verletzte Spieler. Schiri-Ball. Schau, der Schiri. Geiler Schiri, ey. Buh! Ich hätte ihn gerade abgeschossen, den Schiri. Ja, So, so ein Double. Pressing. Pressing. Sauberen Aufbau, du, ey. Hey, hey. Hey, wer trippelt da durchs ganze Feld? Jetzt hier! Kommt wohl in der Hure Pfeife. ey. Leck, ist das der Buffoni, oder was? Ich Das beffen. kann ich dir jetzt nicht einmal sagen, du. Mal, ich glaub schon. Ja, nimm ihn doch! Hure Doppel! Wie die Schafe, weißt du, okay. Sorry. Tschüss! Wer ist das gewesen? Der Paolo Der ist Francesi. aber hart gekommen. Der ist gerade in Amazonas Da hat raus. der Hart gerade einen Hart bekommen. Joe Hart. Und mit hure viel Gefühl. Ui, das ist zu knapp an Ja, der Grenze. Offside. Ja, so schwierig, sorry. Sorry. Komm, kannst du zurückgehen nachher. Merkt ihr die Luftfeuchtigkeit vom Amazonas? Wo? Ich habe voll den Wolf zwischen. Nasse Sack. Oh, ich bin wieder an. Du, Zeitschein, das ist schon gut. Ja, das könnte die erste Nullnummer geben. Oh, Hat der Knut seinen Tipp abgegeben? ja. Das gibt niemals eine Nullnummer. Offside. Offside. Nein. Pipe. Auf Pipe. Aber ich Kopfverteile, wir kommen nie zum Abschluss. He? Das ist wie bei der Frau. Führen! Schön. Du musst an dich denken. Was ist Da geht jetzt die Diskussion wieder an. Nein! Oh, sorry. Schon gut, schon gut, schon gut. Ah, wieso? Dann bin ich so ein unflinker Hure. Ja, aber hey! Nein! Sauber rein tacklet. Tacklerei. Tackle my sackle. So, jetzt Ja, das sind sind wir jetzt mal warm. He? verschissene Halbzeit gewesen, aber ja, ich habe das Gefühl, es könnte schon etwas werden. Ja. Schau, wir sind masslos überlegen. Kann man das sagen? Sag ich schon. Etwas versteht. Komm, jetzt wechseln wir dann mal den Casconi. Poli. Ja, hure Balotelli. ey. Das Sieht der Wechsel aus Das jetzt. sieht komisch aus irgendwie. Schau, fauler Sieg steht einfach im Zeug rum. hä? Wie immer. Presslufthammer fehlt mir. Schon klar, kennst du ihn nicht. Hast du das Bild nie gesehen? Ah doch, ja, logisch. Ja, genau, das ist geil. Der Ronaldo hat es auch probiert, im Ah, ja, stimmt. Champions League. Oh. Nein! Ist das ein teures Mikrofon geschlossen? Was ist jetzt? Ja, mit, oh, schau jetzt. Gibt's noch? Das Aha, war ein nein. Zägli. Das war irgendein Foul von vorher mal gewesen, ja? Ach, das Logo ist verdammt billig, was da immer einblendet. Die Hand am Pokal. Ja, einfach das ganze Logo ist so verpixelt, das ist so NES-Style. NS. Also nein, nicht Nintendo, nicht Natursekt. Jetzt sind wir ein Arsch denkt auf Englisch. NS. Nein! Ja. Ja, Rot. Schiri, rot. Schön. Rosso. ja beste. Beste Rosso. Testa Rossa. Der Pesto Rossi. Storage. Scheiße. EMC Storage. Das ist ein neuer Name. Oh nein, was mache ich? Pfeife. Ich steck schnell am Linienrichter noch mal das Nötli in die Brusttasche. Die Knoten hat vorher eine geile Idee gehabt. Man könnte mit dem Nintendo Move könnte einer der Linienrichter spielen. Weißt du, was ist ja und ich weiss doch auch. Entwickler. Ja. Schön. Ein Spiel ohne Goalchancen, du. So ein Das ist einfach so ein richtiger Klassiker. Niemand darf verlieren. Prägt von taktischen Uhrenzwängen. Ein Ball, zwei Spieler, wer kriegt ihn? Das ist einfach für die Zuschauer unbefriedigend. Aus der Linie! Linie! Was macht der Balotelli wieder? Oh, excuse. Rot. Ist das echt ein Penalty? Nein. Oh, du. Scheiße, excuse, ja. Das war mein Fehler. Ui! Ja. Ja, ist schau, das? der Hakan Jakin Totti. spielt Italien. So eine Pfeife. Ich schupfe ihm gerade ein bisschen rein. Also. Unschuldig zupfen. Unschuldig. Der Hakan Jakin ist unschuldig. Nein, wieso ist jetzt wieder die ganze Last auf mir? Und Nimm. Joe! Ui! Ja, aber den habe ich drinnen gesehen. Ja, aber der Das Goal ein ist ein Grafikfehler Scharfsidiot. gewesen. Offside. So ein hure Scheiß. Hast du doch gerade gesehen. Wieso wollen wir jetzt wieder abbrechen? Ja, das letzte Spiel kommt. Das ist zu. 71 ist der Kopfverdeckung. So ein richtiger Pfeifenmatch. Richtiger Match. Giuseppe Rossi, Ich wollte einfach Nuten gehen schnurren. Nuten gehen knurren. Andros Townsend. Sturridge. Was ist das? Storage, So Storage. nicht so störrisch. Storage auswechseln. Crescito. Controller anwechseln. Sinto, de Blinto. De Blinde. Ah, ja, Schiri, Schiri! Schön. Nein, Offside. Im 98 hat das eine rote Karte gegeben. Sturridge. Jetzt haben sie die Chance. Oh, Ballrückzieher. Aber schon gesehen. Oh, die Mitte, schön. Befreien. Kontri leiten! Ah, Azzurri, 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 Azzurri. Komm jetzt da! Was ist denn die Verteidigung? 4 gegen 2! Er sucht Mario Balotelli. Ah. Oh. Nein. Der Rossi. Weg, weg! Der Rossetti. Schiri auch ab. Ja, aber der Schiri ist jetzt wirklich im Weg gestanden. Komm, gib den Ball zurück. Fair Play, Jungs. Ist nicht gut. Ah. Buffon. Die Mitte nochmal. Ah, ich schwitze wieder zwischen dem Sack. Zwischen dem Sack. Ja. Hast du ein gespaltenes Sack. Hier. No! Das wär's gewesen. Nein, jetzt bin doch du. Nein, was macht denn ich? Arschgesicht. Balotelli. No. Das haben sie nicht mal gesehen, aber Gott sei Dank. Nee, ist klein. Das ist Knebel. Knebel. Millisekunde. Da wollte die Verlängerung, ja? Ja, Schiri, aber jetzt kannst du sicher nicht abpfeifen. Ja, tut uns Arschloch. leid, he? Wir haben leider das erste 0-0 generiert. Ja, Knot, was ist? Spannend gewesen. Ja. Stimmt, die Oh, der Knot ist eingeschlafen. Mein Tipp war falsch gewesen. Was hast du tippt? Italien tippt. Ja, danke fürs Vertrauen, Knot. Und ja. Wir hoffen, dass ihr gleich wieder einschaltet und ich kann euch fast versichern, wir werden Goal schiessen in der nächsten Runde. Also, bis morgen in dem Fall. Arrivederci, eh? Ciao a tutti. Alle zusammen, alle zusammen. Null.